In diesem Video zeige ich euch, wie ihr Rigid Bodies erstellen könnt. Dafür gehen wir erstmal auf das Create Layout. In der Perspective View sehen wir jetzt hier alle Marker, die von der Kamera erfasst werden und auf unserem Objekt angebracht sind. Faustregel, es müssen mindestens 4 Marker an einem Objekt angebracht werden, dürfen aber nicht mehr als 20 sein. Die ungefähre Zahl wären 12 Marker, das wäre das optimale Ergebnis. Um jetzt ein Rigid Body zu erstellen, wählen wir einfach alle Marker aus, die dazugehören, und haben jetzt verschiedene Möglichkeiten. Die erste wäre, hier oben im Asset-Fenster auf das Plus zu gehen und New Rigid Body zu drücken. Die zweite Möglichkeit wäre, alle Marker auszuwählen wieder und die rechte Maustaste zu drücken. Dann hier unter Rigid Body, Create from Selected Markers. Die dritte Variante wäre es, alle Marker wieder auszuwählen und STRG T zu drücken. Jetzt haben wir hier unseren Rigid Body und können den aber auch noch verändern. Wir können zum Beispiel unseren Pivot Point verschieben. Den Pivot Point setzen wir einfach so um. Wir wählen einen anderen Marker aus, den wir als neuen Pivot Point bestimmen wollen. Wählen gleichzeitig den alten Pivot Point aus und drücken die rechte Maustaste. Dann hier unter Rigid Body könnt ihr Set Pivot to Selected Marker drücken. Und schon haben wir den Pivot versetzt. Wenn wir die Pivots verschieben wollen, können wir die Gizmo-Tools verwenden. Die finden wir hier oben. Wir haben hier einmal Move, damit können wir unsere Marker bewegen. Wir haben Rotate, da können wir unsere Marker rotieren. Und wir haben Scale, damit können wir unsere Marker skalieren. Und das wäre es eigentlich auch schon zu Rigid Bodies.